Wenn ihr wissen wollt, ob das hier eine gute Idee war, dann bleibt dabei! Taschen Leute, Taschen! wir sind wieder draußen und heute geht's weiter mit dem Hobbit-Haus. Wir haben in den Kamin schon angefangen, das Grundgerüst steht quasi, die Brennkammer steht und jetzt geht es weiter. Wir wollen in die Höhe und das nicht nur einen halben Meter, sondern wirklich weit über das Dach hinaus. Ja, bestimmt noch 2 Meter Ziegel kommen jetzt hier oben drauf. Gehe ich davon aus. Ihr habt ja in den Kommentaren auch fleißig letztes Mal geschrieben, was wir alles verbessern sollen, dass wir das wirklich noch hoch machen sollen. Also viel, viel höher war uns ja auch klar, dass der Kamin besser zieht und dass die Bretter hinten nicht brennen. Das war ja ganz, ganz oft in den Kommentaren. Und da werden wir dann auch im nächsten Video oder so Schamottplatten jetzt noch besorgen. Die kommen dann quasi hier hinten noch rein. Ja. Aber Freunde, ich hoffe wirklich, dass keiner dachte, dass das jetzt der Ofen, also der Kamin gewesen ist nach dem letzten Video. Weil manche geschrieben haben, ihr müsst den noch höher machen. Das war mir auch nicht so ganz klar, aber ist ja logisch. Also ist doch logisch. Also, dass wir aus dem Dach noch rausgehen, ist mir auch klar. Sonst hast du ja den ernsten Rauch hier in der Bude. Also wie dumm haltet ihr uns eigentlich? Schon sehr, oder? Manche hat ja auch Bedenken, dass das Stroh in dem Lehm brennt. Da können wir euch ganz klar sagen, wir haben ja im Camp schon Lehmofen gebaut und einen Kamin im Grubenhaus mit Lehm und mit Stroh. Da brennt nichts. Das haben die ja früher auch so gemacht, das brennt nicht auf jeden Fall. Das funktioniert. So, jetzt gucken wir uns die Sache mal kurz an. Es ist gut durchgetrocknet, außer hier so ein bisschen. Es hat auch viel, Gott sei Dank, endlich mal viel geregnet. Und wir haben da eine Plane, beziehungsweise Orkhaut. Gerrit, hilf mir, was gibt's noch? Orkhaut? Ja, eine Baum, also eine Wollplane. Baumwoll, Herr der Ringe Zeugs rübergelegt, damit das vor Regen geschützt ist. Später schützt das Dach ja, noch ist keins da, genau. Ansonsten es ist nichts abgesackt, ist schon mal gut. Ja. Hier ist ein bisschen rausgespült, weil die Plane, die Orkhaut, war nur bis hier. Aber das tünchen wir wieder zu und wie gesagt, der Rest ist, der sieht gut aus, oder? Ja, und hinten hat es halt irgendwie, warum auch immer, da, man sieht es ja, 2 Bretter rausgehauen. Und viele haben gefragt, wie wir den Sturz gemacht haben. Können wir ganz offen sagen, Freunde, das ist kein Geheimnis. Hier haben wir, wie heißen die Dinger, Armierungseisen einfach hingelegt. 4 Stück, die biegen auch nicht durch, die sind 12 mm dick oder so, haben wir einfach rübergelegt, dann raufgetunscht und wie ihr seht... 14 mm glaube ich sogar. 14 mm, genau. Ja, Metall hält auf jeden Fall. Ja, schick. So, angerührt haben wir schon wieder die Motsche Gatsche hier. Und jetzt geht's direkt weiter. Aha, so ist ja richtig geil, Andi. Was denn? Wenn die so gewässert sind. So toll. Warum? Naja, das drückt sich gut rein. Krass. So Freunde, es geht voran. Jetzt müssen wir uns irgendwie einen Kopf machen. Wir kommen da jetzt schwer ran. Deshalb müssen wir jetzt irgendwie in die Höhe. Entweder wir klettern jetzt rauf oder rein oder bauen uns ein Gestell. Keine Ahnung, ey. Ich sehe Andi ja ehrlicherweise drinne. Drinne? Ja, da drin. Aha. Na gut, probier ich's mal. So, wir haben gerade festgestellt, beim ersten Fuß rauflegen ist es eine schlechte Idee, deswegen klettern wir jetzt rauf. Mutterpampe! Oh. Fünf Reihen sind schon wieder oben drauf, soweit so gut. Jetzt kommen wir aber nur noch schwer ran, beziehungsweise, ja, das ist Kacke. Und deswegen werden wir jetzt hier Bretter rüberlegen und eine kleine Plattform bauen, von der wir dann besser, mörteln können. So, der Plan auf jeden Fall, mal gucken, wie viele Bretter wir brauchen, bis es nicht mehr durchbiegt. Schätzbar wie viel? Schreib's in die Kommentare. 3, 4 übereinander? Ich schätze 3. Ich schätze 3, ja.
Die lange, beschwerliche Reise beginnt. Der Hobbit geht hoch und wird vielleicht nicht durchbrechen. Also, wir haben ja mit 3 gerechnet, wir haben jetzt noch 2 hingelegt. Mal gucken. Ein beherzter Schritt erstmal hier hin. Ja, easy. Also also so auf jeden Fall, ja. Ja, wenn du darfst halt nicht 1 nur belasten. Genau, ne? jetzt geht's, mein Fuß geht immer über 2 jetzt locker, das ist ja easy, oder? Ja, vor allem, wenn du sitzt, ist ja dann gar kein Thema mehr. Man fühlt sich schon sicher, hier kann man dann echt gut arbeiten, ey. Gerrit, jetzt erzähl doch mal den Leuten, wo wir noch sind. Wir sind auch regelmäßig bei Twitch unterwegs, ja. Da könnt ihr uns dabei zugucken, wie wir vielleicht mal zocken. Hier und da mal einen Flohmarkt veranstalten, da kann man auch richtig gut an. Oder auch jetzt wieder Reaktionsvideos, ja. Ja. Ihr Leute feiert's ja und wir tun es. Und wenn ihr einen Livestream auf Twitch verpassen solltet, kein Problem, dann könnt ihr auf unseren Live-Kanal auf YouTube gehen, dann könnt ihr alles nochmal nachgucken. Ja, alles unten in der Videobeschreibung verlinkt, könnt ihr auschecken. Alles kann, nix muss. Vielen Dank an alle und bis zum nächsten Mal. Nein, das Video geht jetzt hier weiter. Andi ist hier oben. Hallo! Steck mal eine Hand hier ins Bild, Andi. Hallo! Darf man das? Ja, ich mach dir jetzt Steine nass, oder was? Ja, und ich... Knie. Ja. Oh, Wie doll? ja, schon sehr doll. Oh, das gibt mir Kraft. So, indessen Gerrit, der fleißige Gerrit, jetzt wieder eine neue Lehmmischung hier anmischt. Lehmmischung anmischt vor allem. Werde ich hier schon mal weitermachen. Und zwar müssen wir jetzt, müssen wir jetzt noch enger zusammen. Und deswegen zeigen wir euch jetzt, wie wir es gemacht haben. Wir haben es euch ja schon am Anfang des Videos erklärt. Wir haben diese schönen Armierungseisen. Und die sind schön dick. Und deswegen können wir die, die Fläche hier schön überbrücken. Ja! Ja. Jetzt kommt hier Modder rauf. Ja! Alles klar, Gerrit. So. Ja, da kommen dann wieder die Steinchen rauf und wir haben hoffentlich bald diesen Kamineffekt. Ja! Muss ja auch. Ich kann so nicht arbeiten. Fresse. Danke. So. Nicht sparsam sein hier, ganz klar. So, dann legen wir mal den ersten Stein hier. Der muss ja relativ mittig angeblich. Ja, ist gut mittig. Perfekt. Muss jetzt gerade mal so dick sein, weil wir auf eine Höhe kommen müssen mit den Metallstückchen hier. Die ihr ab jetzt nicht mehr seht. So. So, schwammeln wir jetzt alles hier schön ein. Ja, und das liegt locker auf und das biegt nicht durch, weil es biegt ja auch nicht da unten durch. Guck mal, was da für ein Gewicht drauf ist. Das passt auf jeden Fall. Ja, und so verengen wir das jetzt neuerdings immer. Und auch auf der anderen Seite wird es natürlich enger. Deswegen kommen hier noch mehr Stangen rüber. Und dann ist aber auch Schluss mit Stangen. Echt? Ich will noch mehr Stangen. Oder, Leute? Gib mir alle! So, andere Fläche jetzt auch fertig belegt. Und jetzt können wir weitermauern. Endlich mal wieder weitermauern. Der ist jetzt ein bisschen höher als der, das ist aber nicht schlimm. Da kommt jetzt einfach eine dickere Schicht Zeug rauf. Ich will das nicht hören. Ich will das nicht hören. Und dann ist es gut. So weit, so gut. Jetzt sieht es richtig, richtig geil schon aus. Ja, und jetzt wird, wie gesagt, einfach nur, weiß ich nicht. Mal gucken, wie hoch wir das noch machen. Und zack ist der nächste Tag angebrochen. Wir starten direkt weiter durch. Es wird weiter gemauert. Wer hätte gedacht, wir haben so, keine Ahnung, Kniehöhe jetzt oben im Schornstein erreicht. Weil da geht noch mehr. Wunsch wäre so Brust- bzw. Schulterhöhe, damit der hoffentlich genug Zug kriegt. Ja. Das machen wir jetzt schnell. Ja. Und dann werden wir in diesem Video noch ausprobieren, ob der zieht oder nicht. Wir wissen, dass man das nicht macht, aber wir wollen nur ein kleines Feuer machen. Nur ein kleines. Und unten ist ja schon getrocknet. Genau. Ja. Kleines Feuer, damit man mal sieht, ob der Rauch abzieht oder ob Genau. wir alle ersticken werden. Oder ob Ihr wir seht's. vorne rauskommen. Schauen wir mal. Wenn das Video nicht hochgeladen wird, wisst ihr, wir wurden getötet. Vor allem, hä? Ja. Perfekt. Und der nächste Stein. Freunde, wie hoch werden wir kommen? Und der nächste Stein.
So, Freunde, es ist vollbracht. Der Schnorchel steht, Alter. Hier ungefähre, naja, Bauchnabelhöhe anstatt Nippelhöhe. Ja, aber ist okay. Es wird reichen. Er ist 1000-mal größer als der im Grubenhaus und selbst der hat funktioniert. Ey, wir müssen mal gleich hier reinfilmen. Das ist ja genial, wie tief das ist. Ja, schon ordentlich, Alter. Ich meine, klar, da kommt der Weihnachtsmann nicht durch. Dieser fette Kerl. Aber der Rauch wird abziehen. Passt. Das Ding ist absolut massiv. Klippt das. Alter, das ist halt doppelt so groß wie ich, ne? Also es ist hier ja, wahrscheinlich 4 Meter hoch. Richtig geil. Und jetzt, weil wir kleine Zwangsneurotiker sind, wird es hier zumindest noch mal ein bisschen sauber gemacht. Das haben wir jetzt mit den unteren Steinen schon gemacht. Das sieht man schon krass den Unterschied, ne? Da ist sauber und da ist logischerweise noch frisch. Das wird zum Schluss so geil aussehen. Aber dafür muss halt oben erstmal trocknen. Aber unten können wir schon mal alles reinigen jetzt. Ja Leute, und dann passiert jetzt gleich die Magie. Wir werden das erste kleine Feuer anzünden. Aber wirklich nur ein kleines. Oder so ein riesen Leuchtfeuer. Von Rohan? Von Gondor oder für Gondor. Wir haben jetzt noch Schamottplatten aus dem Grubenhaus geholt erstmal. Wir müssen noch mehr kaufen. Der hat noch ein paar Tipps uns gegeben. Deswegen, der Plan ist es, wir das unten alles mit Schamottplatten dann später auslegen. Und zusätzlich wegen euren, wir fackeln hier unser ganzes Lager ab, Tipps. Hinten quasi auch noch. Zack. Ja, vielleicht doppelte Vielleicht Höhe. einmal noch höher, genau. Und dann ist es ja mit Schamottplatten komplett ausgelegt und dann kann echt nichts mehr passieren. Aber jetzt erstmal für heute, um das Feuer zu probieren, reichen diese 3 Stück hier. Wie gesagt, vom Grubenhaus. Kurz ausgeliehen, auf Modularbasis. Angelehnt. Hallo! So. Oh la la. Oh la la. Hey. So, ihr seht, das Feuer ist an. Es qualmt doch Gott sei Dank ziemlich gut. Und jetzt, ich sag mal so, es funktioniert. Also es zieht wirklich nur nach oben. Also wenn ich mich jetzt hier so daneben... Ja, man sieht es richtig gut geht jetzt. 1A nach oben. Also wir haben jetzt extra ein rauchigeres Feuer angemacht, um das halt zu checken. Es sieht jetzt wirklich erstmal gut aus, ne? Geil. Und jetzt hört man es hier auch richtig. Man hört richtig, wie die Luft von hier vorne ins Feuer geht. So. Hört ihr das? Ja. Und das heißt, der Ist Kamin das nicht der zieht. Kamineffekt sozusagen? Ja, genau. Ja, genau. Dass der von hier jetzt dadurch, dass jetzt hier wärmer, die Luft wird nach oben beschleunigt, deshalb zieht er jetzt von hier rein. Weil heiße Luft steigt nach oben, deshalb Alter. entsteht hier eine Leere und der neue Luft wird angesogen. Ja, funktioniert. Geil. Oh, Junge. Schön, Alter. Nice. In der nächsten Hobbit-Folge wollen wir das Dach angreifen und dazu jetzt eine Frage an euch. Ja, habt ihr denn noch irgendwelche Hinweise, Ideen und alles rund ums Thema Dach? Knallt es einfach mal in die Kommentare. So, Freunde, 2 Tage voller Arbeit, viel geschafft und das Endergebnis kann sich wirklich sehen lassen. Oder nicht so doll drauf, Andi. Ey, war wirklich phänomenal. Und wenn ihr das hier und alles, was noch beim Hobbithaus passiert, nicht verpassen wollt, sehen wir uns wie immer am nächsten Samstag um 10 Uhr. Also bis dahin. Ciao! So. Interessiert keinen. Du bist ein Arsch und ein Loch. Danke. Ein Arschloch. Nein, natürlich nicht. Mein bestester Freund.